Hey Leute, heute stelle ich euch ein Secret-Plugin vor, mit dem ihr Secrets in eurer Lobby verstecken könnt. Ihr könnt damit unendlich Secrets verstecken und die Secret-Schilder könnt ihr frei anpassen in der Config. Ihr könnt auch noch frei einstellen, welcher Kommando ausgeführt werden soll, wenn man ein Secret findet. In der config.html können wir einmal das Präfix einstellen. Wir können auch den Kommando einstellen, der standardgemäß ausgeführt wird, wenn man ein Secret findet. Warum standardgemäß? Ganz einfach. Für jedes einzelne Secret bildet sich in der Config ein Unterpunkt und dort können wir dann quasi für jedes einzelne Secret eine extra Belohnung machen. Und dann können wir noch die Messages einstellen und unten können wir noch das Schild einstellen, wie das dann auszusehen hat, also wie es danach aussieht. Wir können da natürlich auch Farbcodes benutzen. So, in-game angekommen, nehmen wir einfach ein Schild, setzen das hin und geben oben in eckigen Klammern Secret ein. Wichtig, alles von Secret muss in Caps geschrieben sein und dahinter die Nummer, in meinem Fall jetzt mal 1. Und dann können wir noch die Zeilen beschreiben, wie wir wollen, mit oder ohne Farbcodes. So, und wenn ich das dann bestätige, dann sehen wir schon Versteck, Hashtag 1, also das ist das erste Secret und dann dahinter klicke ich noch Zeile 1, weil das, was wir da hinter dem Schild noch eingeben, das wird hinter das gesetzt, was wir in der Config noch eingestellt haben, dann noch Zeile 2 und unten haben wir Tests hingeschrieben, da ist noch ein R davor, das ist glaube ich ein Bug, das sollte bestimmt auch bald gefixt werden, ja. Und dann war es das auch schon von meiner Plugin-Vorstellung. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, freue ich mich immer über ein Like und Abo. Und dann würde ich sagen, ciao Leute, haut rein.